Das Team von der Grosserie Schmid möchte sich ganz herzlich bedanken bei ihrer Kundschaft und eine ganz schöne Weihnacht wünschen. Schöne Weihnachten! Ein gutes neues Jahr! Du reibit in der Rie, präremu Schmid! Buon Natale a tutti, schöne Weihnachten! Fliesertal in Buenov! Buon Natale e un Felice Anno Novo! Buon Doile! Also wir möchten uns nur ganz herzlich bedanken bei der Kundschaft und wir hoffen, wenn sie, falls sie einen Schaden haben, auch das nächste Jahr wieder an uns denken. Danke vielmals, schöne Weihnacht! Schöne Weihnachten!